Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Desktop-PC. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Desktop-PC komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft sind es die Lüfter, die Staub angesammelt haben oder nicht mehr richtig funktionieren. Ignorierst du diese Geräusche, kann es zu Überhitzung oder sogar zu schwerwiegenden Schäden an deinem PC kommen. Daher ist es wichtig, das Problem schnell zu beheben. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, antistatische Handschuhe, einen Pinsel zur Reinigung und eventuell neue Lüfter, falls diese defekt sind. Um deinen Desktop-PC sicher zu öffnen, stelle sicher, dass er vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben, die das Gehäuse halten, und hebe vorsichtig die Abdeckung ab. Achte darauf, dass du keine anderen Teile beschädigst. Du wirst nun die Lüfter und die Hauptplatine sehen. Höre genau hin, um herauszufinden, welcher Lüfter Geräusche macht. Wenn du den defekten Lüfter gefunden hast, trenne vorsichtig die Kabel, die ihn mit der Hauptplatine verbinden. Entferne die Schrauben, die den Lüfter halten, und ziehe ihn heraus. Setze den neuen Lüfter ein und befestige ihn mit den Schrauben. Schließe die Kabel wieder an die Hauptplatine an und achte darauf, dass alles fest sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt kannst du das Gehäuse wieder schließen, indem du die Abdeckung anbringst und die Schrauben festziehst. Vergewissere dich, dass alles ordentlich sitzt, bevor du den PC wieder einschaltest und überprüfst, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du regelmäßig deinen PC reinigen und sicherstellen, dass die Lüfter frei von Staub sind. Achte darauf, dass die Ventilation deines PCs nicht blockiert ist und halte ihn an einem kühlen Ort. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.